Martin, hältst du mal? Ich lass mich noch drei Arme wachsen oder sowas? Hey, jetzt kannst du wieder mitkommen. Warte, ich komm mit mit. Jetzt kannst du auch halten. Wurde mich ja abölfst. So, Martin, hast du das? Na, warte, ich hab ja... Warte, ich bin gleich für dich da, Alex. Warte, ich bin gleich für dich da, Alex. Martin, da kommt man nicht rein. Ich muss erst mal aufnehmen. Sauber, Mann, ich bin betrunken. Das ist scheiße. Martin, Martin, lächel mal. So, jetzt steck rein, unten. Und bieg, bieg, bieg. Ja, das höre ich ständig, bieg, bieg, steck rein. Schneller, schneller, noch schneller. Oh, jetzt bin ich fertig. Juhu, Zeit ist fertig. Mach das nochmal, Martin. Martin, mach das nochmal. Durchspringen. Ist das jetzt unser Zeltstange? Ne.